Ich habe mir gedacht, wir sind erst frisch ein Paar, sei keine Spielverderberin. Und jetzt sitze ich hier am Rand des Schneehügels auf einem Schlitten, hinter mir mein neuer Freund Stefan. Wir könnten jetzt zusammen auf der Couch liegen und uns gegenseitig die Füße massieren. Was machen wir hier? Stefan fängt an zu zählen. Eins, zwei, drei... Mein gehauchtes Scheiße ist der Startschuss und wir düsen los. Ich kreische aus voller Kehle, während wir den Hügel hinabdüsen. Durch unser doppeltes Gewicht werden wir schneller und schneller. Stefan verliert die Kontrolle, der Schlitten fliegt an einem Schneehügel senkrecht in die Luft und wir im hohen Bogen in den Schnee. Ich reiße meinen Kopf aus dem Pulverschnee und schreie, wow, noch nie habe ich mich so lebendig gefühlt. Das machen wir gleich nochmal. Von Stefan sehe ich nur noch zwei Beine aus dem Schneeragen und höre ein gequilltes Stöhnen. Hört sich fast so an, als will er lieber auf die Couch. Das kann er jetzt aber vergessen. Ich reiße. Ich reiße. Ich reiße.